Diese hier angebotene Dreizimmer-Mietwohnung ist ab dem 1. März 2015 bezugsfrei. Die sanierte Etagenwohnung befindet sich in Friedberg. Das im Jahr 1976 erbaute Mehrfamilienhaus wurde 2009 saniert. Die Etagenwohnung umfasst eine Wohnfläche von ca. 100 Quadratmetern. Die Gesamtmiete dieser Etagenwohnung beläuft sich auf 950 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.